Ja, hallo, ich möchte jetzt heute mal meine neuen Edifier Lautsprecher vorstellen. Das sind die S330D mit digitalen Output. Ja, und wie man sieht, circa, ja, nicht mal, gerade mal die Hälfte. Bass ist auch auf der Hälfte eingestellt. Jetzt könnt ihr mal ein bisschen reinhören. Raus ist der Subwoofer. So, wie man sieht, man kann die Anlage über diesen kleinen Wählknopf, Drehrad, wie man es mag, laut stellen. Da unten der Subwoofer auf der Rückseite. So, auf der Rückseite der digitale Output, einmal Quarks, einmal SPDF, analog. Anschluss für die Lautsprecher, da drücken das Drehrad für den Subwoofer, der zur Hälfte aufgestellt ist, und den Controller, also die Fernbedienung. Hier ist die Verpackung, wie man sehen kann. Gleich 2 Stück, jupp. Und hier sieht man auch nochmal alles, welche Möglichkeiten es gibt. Also direkt am Fernseher, PC und hier unten auch nochmal. Also wie man die Lautsprecher anschließt. Der Inhalt: ein Subwoofer, 2 Satellitenlautsprecher mit Kabel, verkabelter Controller, einmal 3,5 Klinke RCA, Change-Audio-Kabel, dann den Audio-Anschlusskabel aus Glasfaser, also der SPDF digital und die Bedienungsanleitung. Jo. Und hier auch nochmal, was alles kann. Und hier das Modell. Gekauft bei Amazon. Das ist jetzt die Revision 2, also die neue Revision, die ein bisschen stromsparender ist und ja. Es wurde ein bisschen gefeilt. Ja.